Puls frei! Nimm das, du Penner! Ah, Dollar! Und zack! Noch Dollar! Kannst du haben, du perverses Arschloch! Hallo, Unbekannter Nummer 1! Hallo, Winfried! Hallo, Unbekannter Nummer 2! Hallo, Winnie! Könntest du bitte mithelfen, mich auszupeitschen? Ach, kein Bock! Was los? Hat sich dein Intim-Piercing entzündet? Ach, wenn's nur das wäre! Wisst ihr, ich hab meine Lieblingspeitsche verloren! Oh! Heilige Scheiße! Das ist ja schrecklich! Aber weißt du was? Denk einfach an die schönen Dinge im Leben! Genau, Winnie, was machst du denn gerne? Na, äh, also... Ich mag Rotwein, der mir schmeckt Eine Pfeife mit viel Crack Kerle, die mich wollen Zungen, die sich rollen Ich mag Ficken, nur zu dritt Mit Carlos, Max und Pitt Mit Carlos, Max und Pitt Hat Carlos keine Zeit Macht Max die Beine breit Ich mach Stremen aufm Po Wasser ausm Klo wärmer Eimer weiß Und im Arschnen Kolm Mais Das mach ich! Und ganz doll dich! Ja, genau! Dich! Danke, Unbekannter Nummer 1 Danke, Unbekannter Nummer 2 Mir geht's schon viel besser! Siehst du, wofür hat man einen Stecher? Mhm... Ja... Hm... Meine Peitsche Das muss gefeiert werden Und ich weiß auch schon wie! Wie denn? Los, zeig's ihm! Mit einem Popo Von nem Kubaner Die sind lecker knackig rund Und immer eingecremt Ja, so ein Popo Von nem Kubaner Ein Kubaner mit Muckis Der ist total durchtrainiert Und ab den Eiern Tätowiert Ich lieb den Popo Von nem Kubaner